Ich mache jetzt eine Anleitung zum Thema Es geht nicht mehr vorwärts, ich fühle mich blockiert. Ich sage immer, wo es mir klopft. Und du kannst dir selbst einfach nachsagen. Mehr Informationen über EFT findest du auf der Webseite www.eft-ostwiz.ch Wir fangen bei der Handkante an. Auch wenn ich meinem Leben nicht vorwärts gehe und ich das Gefühl habe, dass ich festsitze und ich meine Ziele nicht erreiche, liebe und akzeptiere mich so gut, dass es geht. Auch wenn ich mich hilflos fühle. Ich habe das Gefühl, ich bin immer am gleichen Punkt. Und es geht nicht. Trotzdem akzeptiere mich so gut, dass es geht. Auch wenn ich meinen eigenen Fortschritt sabotiere und ich stecken bleibe. Es geht einfach nichts. Trotzdem akzeptiere mich voll und ganz. Und ich wähle, den inneren Konflikt zu lösen, der mich abhaltet, um vorwärts zu gehen. Augenbrauen. Ich hasse, dass es nicht vorwärts geht. Seite vom Auge. Es ist so mühsam, dass sich nichts bewegt. Unter dem Auge. Ich fühle mich so hoffnungslos, wenn ich immer wieder am gleichen Ort bin. Unter der Nase. Ich weiss nicht, wie ich das ändern soll. Unter dem Mund. Vielleicht will ich gerne nicht verändern. Schlüsselbue. Anscheinend habe ich diese Konflikte und ich komme darum nicht vorwärts. Unter dem Mund. Ich bleibe immer am gleichen Ort und es tut sich nichts in meinem Leben. Unter der Brust. Ich fühle mich so blockiert. Auf dem Kopf. Ich glaube nicht daran, dass sich bei mir noch etwas tut. Tief die Ohren schnaufen. Und wir machen jetzt noch eine positive Runde. Wir fangen wieder bei den Augenbrauen an. Ich wähle, Bewegung zu haben. Seite vom Auge. Ich liebe es, wenn die Sache in den Fluss kommen. Unter dem Mund. Ich wähle, den Konflikt zu lösen und Fürsche zu machen. Unter der Nase. Ich bin offen für Veränderungen. Unter dem Mund. Ich verdiene es, im Fluss zu sein. Schlüsselbue. Ich bin dankbar für die positiven Veränderungen. Unter dem Arm. Ich nehme die Fortschritte und Veränderungen wahr. Unter der Brust. Ich bin dankbar, dass sich so viel zum Positiven verändert. Auf dem Kopf. Ich bin dankbar, dass ich im Fluss bin und sich so viel Positives ergibt. Ich nehme die Fortschritte. Ich nehme die Fortschritte. Ich nehme die Fortschritte.